Willkommen zurück zum Rollins H2 Zeitplan 5C T2 Und so Ich hab grad ein bisschen geübt, deshalb war er grad auf der Ähm So, ich bin weiter verpügt oder so Und dann bin ich ihn verliebt Und ich verweist noch was anderes, oder? So So, auf wieder und abkürzungen, wenn wir da sind So, geschissen in die Kackstücke Ich hasse sie einfach Ja, die ist total langweilig So, ganz doll Hals Fungenschwanzlöpfen Ich hasse das Geräusch von diesen Holzfeldern da Wie wisst ihr, weil ich meine Bei dem Ding hab ich grad drauf fahren So, ich zeig euch mal den richtigen Weg Dann würd's hier lang gehen, über die Plattform Da lang Und so Der andere ist grad dann schon weit hinten Das heißt, wir müssten es eigentlich schaffen Erster zu werden Das geht ja nur zwei Pätzle Und eigentlich hast du diese Ich weiß nicht, ich hab's geschafft, diese Szene Ich hab's nicht Szene Die Passage Ich hab Szene Auf jeden Fall wird das hier Glaub ich der letzte Part Von Morgen Kart 2 Und dann wird Morgen Kart 3 gezockt Das kommt Gleich Morgen Hoffentlich Hoffentlich Wenn ich's fertig kriege Hoffentlich morgen Ich hab's noch nicht angefangen Wird's morgen anfangen Also Mein Morgen Für euch morgen Wird's dann hoffentlich kommen Alle Videos Und Morgen Kart 3 Und dann Wenn ich noch Zeit hab Hab extra Wieso bin ich hab Bitte durch die Wessel gefallen Kleiner Back Entdeckt Aber egal Ich hab jeden Tag mal einen kleinen Wack gesehen Den kannte ich auch noch nicht Der Sokrates Durch Zufall Hab ich ihn entdeckt Aber egal Wir wollen jetzt keine Wackse entdecken Sondern Wir bewaffern Und Aber Die müssen wir eigentlich jetzt können Wenn ich da jetzt fehlen würde Dann wär's schon richtig kacke Vor allem gibt's zwei Spiele Wo ist diese kacke Vor allem gibt's zwei Spiele Und dann zuse ich Beide zusammen Und das ist ja Die kacke Weil dann stößt Der andere dann Stößt dann der eine Der andere runter Und das stößt Ja Und unser Partner ist gleich da hinten Und steht da rum Was macht der denn da Insel Ich glaub mir ist grad irgendwie Runter gefallen Weil so In dieser schwimmen Und Weil er stehen geblieben Und irgendwie weiter vorne ist Vor Ort Auf jeden Fall Okay dann kommt er auf Irgend auf Scheiße Find ich blöd Schon wieder neue Wack Ich hasse diese Wackse Mein Spiel Da sind auch sehr viele Und Dann Oder Darüber Ab kurzen Die Passage Muss man jetzt kommen Ja Weil Man darf doch nicht nach Rechts fahren Kann ich tatsächlich sagen Weil da ist eigentlich bloß Schrift Ich hab mich vorher immer wieder versucht Und die haben es geschafft Bestzeit 1,10,50 Und Und Das war's dann auch mit Diesem Let's Play Und Ich würde mich auch freuen wenn ihr mal 3 um Und Eine Dritte auch nachguckt Also Möge Der fette Sumpf Und das schicke Maun Mit euch sein Servus